Also, meine liebe Baronin, ein brutales Weib sind Sie schon. Tatsächlich? Und schön sind's. Bildschön. Und einen herrlichen Nacken hab ich. Und zwei wunderschöne, verlogene Augen. Die lass ich beim Küssen immer offen. Wenn ich Sie küsse, machen Sie sie zu. Retten wir. Um was? Um was Sie wollen. Ich bin stinkreich. Das ist mir zu wenig. Außerdem, in meiner momentanen Situation kann ich mir eine Fleischeslust gar nicht leisten. Leider. Gute Nacht. Demnächst winkelt er noch Weihwasser. Dieser verheuchelte Frömmler. Meine Güte, bin ich ein Arschloch, ein Blödes. Aber kunst gewinnt. Alle Achtung, mein lieber Freund. Drei Mal im länder. B Ghost.